Willkommen bei Einfach Öppis. Heute in einer Special Edition. Ich bin leider am Autofahren, kann nicht so viele Kameras schauen. Ich Darum. will aber trotzdem erzählen. Darum haben wir ja die Special Edition. Ja, zeig mal ein bisschen. Danke. Wir haben ein bisschen dekoriert. Wow, schön. Ja, wie ihr sicher gehört, bin ich ein bisschen heiser, aber macht nichts. Wir machen gleich unsere Weihnachts-Special Edition. Jawohl, so ist es. Das ist eigentlich nur das Intro, wir wollen nicht zu viel reden. Darum schaut einfach weiter. Der Leo erzählt euch, was für Themen das wir nachher haben. Ganz geil, bleibt dran, lasst zu. Also, was wir haben heute bei Einfach Öppis ist der Kim Young, habt ihr sicher gehört, Beileid noch von uns. Dann haben wir noch die schweizerische Rap-Szene, mal schauen, wie die wird rauskommt. Zukünftig, ja. Zukünftig, ja. Und dann haben wir Dann haben wir noch sicher etwas von Milo, weil ihm ist ganz etwas Schlimmes passiert, das werdet ihr auch noch sehen. Dann haben wir noch, wie man von einer Frau kann deftig drunter kommen. Und jetzt haben wir dann als letzte noch die schlimmsten Schweizer Werbungen. Drei insgesamt haben wir rausgesucht aus diesen 100, die wir hatten. Am besten schaut einfach weiter, weil jetzt fängt Einfach Öppis. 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 So, willkommen bei Einfach Öppis. Hello, hello. Die Kugeln, ja, auf jeden Fall. Ist ganz lustig, wir sind auf der Straße, wir fahren mitten in Zürich umeinander, die Leute schauen uns alle an, als wären wir behindert. Aber macht nicht trotzdem, wir haben den Weihnachtswagen da und wir haben einfach etwas Weihnachts- und Neujahrs-Special. Und darum sehen wir auch die ganzen Dekorationen da. Also das ist der Leo Extra gemacht. für euch, hä? Alles der Leo gemacht, nur für euch. Und jetzt kommen wir mal zum ersten Thema, und zwar das mit dem King 2 Young Il, irgend so etwas. Ihr wisst ja, der nordkoreanische Diktator ist leider gestorben. Leider. Ja, leider gestorben. Aber ich glaube, der Leo hat sich noch irgendwie informiert von der letzten Zeit, was bei ihm so gelaufen ist. Ja, eben, also bevor er gestorben ist, haben wir noch eigentlich Bilder von ihm mal gefunden, gehabt, von so einer Page. Und ihr müsst mal schauen, wie der richtig abgegangen ist, würde ich mal meinen. Leider ist es nur ein Bild, aber ziehen so rein. Ja, der Kim Jong-il Dül Bül Hül Dül Mel. Xi Jinping. Genau, Sun Chang Kung Hong Ha. Nein, es ist gut. Auf jeden Fall, scheiß es drauf. Hast du gewusst, dass ihm sein Sohn in der Schweiz aufgewachsen ist? In der Schweiz? Ja, in der Schweiz. Sein Sohn ist in Bern aufgewachsen. Sein Sohn ist bei so einem Dicken, sieht aus wie sein Großvater vom Föteli. Bei so einem dicken Molligen. Und der hat in der Schweiz studiert, sogar in Bern. Oh. Du hast gesagt, irgendetwas mit dem Milo ist irgendetwas passiert. Genau. Der ist überfallen worden. Was? Der Milo? Überfallen worden, ja. Nein, scheiße, Mann. Das habe ich gar nicht gewusst. Ja. Wie gesagt, schaut einfach rein, weil er erzählt es euch selber. Herr Milovic, Ja, Kollege. was ist Ihnen passiert? Sie haben ein Oh. blaues Auge. Was ist mir nicht passiert, bre Kollege? Bin gewesen dort sitzen in meiner Stube dort vorne, wie letzte Woche. Ich höre ihn und direkt kommt eine Lärm rein, weißt du. Ich bin gelaufen raus. Plötzlich kommt ein Mann mit Jacket, schwarze und schwarze Kapuze, weißt du. Ich traurig, weißt du warum? Weil dieser Mann komme, schau in meine Gesicht gemacht, in dieser Schlage, weißt du. Ich bin froh, Brille nicht kaputt, 300 € kostet in Filet, Mann, diese, weißt du. Ich bezahle viel diese Schießdreck, weil meine Versicherung nicht bezahle. Ich nachher und liege am Boden und dann ich plötzlich sehe Licht in meine Augen. Ich stehe auf und dann sehe ich dieser Mann, ich will geschlagen. Weißt du, ich will schauen, diese Jetle, diese Jetle und diese Brutzle, diese. Also Sie meinen den Jet Li oder den Bruce Lee? Ma gleiche, diese Jetle, Brutzle, gleiche Bruder, diese. Pavanculo, diese alles. Und dann ich bin dort, du. Moment schnell. Und ich aufstehen und ich mache schnell wie Brutzele, diese, weißt du, diese. Ah, weißt du, diese Schlagen. Was dieser Arsch so stark und eben Holz und geschlagen mir im Boden nachher. Ich Bin froh. Ich zeige schnell meine Kamera, wo ich habe gelassen. Wo ist diese? Mal schauen, diese Kollege auch nicht. Ah, Entschuldigung, ich verwechsle mit Jugoslawien, weißt du. Ich habe gemacht, du sendest, Kollege. Zeig ihm im Fernsehen, Original. Ich habe diese Kamera hier, weißt du, und überwachen und zeige nachher alles. Gott sei Dank, ich habe große Glück mit dieser, weißt du. Ich zeige, aber Moment, schnell, ich sitze. Ja, was tut jetzt denn Ihnen alles weh? Alles tut's mir weh. Alles tut mir weh, alles. Sie haben mich mit Latten geschlagen. Angreifen mit Latten. Und sie haben mir gesagt, dass meine Mutter ist Hure. Ich habe gesagt, nein. Komm daher, komm der Hurensohn, komm, ich bin kein Hurensohn. Meine Mutter ist gestorben. Lass meine Mutter in Ruhe, Baby. Hat dieser Kollege nachher genommen meine Bock. Oh, Moment, Schmerz, Entschuldigung. Genommen Pokal vom Fußball, wo ich gewonnen in Jugoslawien. Was haben Sie nicht genommen? Pokal, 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 Pokal. Ah, Sie meinen den Pokal? Ja, aber Pokal, diese Schießdreck. Aber dieses Original Gold, weißt du, Serbien und Jugoslawien gewonnen im Fußballspielen. Ja, ich war Kollege, Katastrophe dieser Leben. Zum Glück, ich habe meine Familie gesund, Kollege. Herr Milovic? Ja, Kollege. Würden Sie den Verbrecher wiedererkennen? Oh, Kollege, ich weiß nicht. Wenn vielleicht ich sehe, wenn ich sehe auf Straße, weiß ich werde nur sagen, Kollege, gib mir diesen Pokal, bringst du mir diese? Wieso, was ist denn mit dem Pokal? War dieser Pokal, weißt du, ich gewonnen, junge Mann, Fußball gespielt, weißt du. Ich friere. Warum dieser Pokal? Kannst du Gold nehmen, wo ich im Pokal bin? Mir egal. Dieser Pokal, weißt du. Dieser Pokal. Jo, weil ich liebe Fußball, weißt du, Kollege. Herr Milo Milovic, das, was Ihnen passiert ist, ist wirklich tragisch und schlimm gewesen. Ja. Aber wir haben für Sie eine kleine Überraschung. Was ist Überraschung, Kollege? Was ist diese? Ja, Kollege, meine Pokal, Ich muss danke, Kollege, und danke, ist einfach etwas, bre. Oh, danke, Kollege, danke, YouTuber, danke einfach etwas. Jo. Oh, Kollege, weißt du, du bist gut. Du bist gut, Kollege. Der Milo wieder. Unser Milo. Armer Siech. Ja, armer Siech, ja. Einfach alles weg, ja. Alles weg. Scheiße, Mann. Ja, fertig mit dem Milo. Dann gehen wir mal weiter zu unserem nächsten Thema, wie wir gesagt haben, mit der zukünftigen Schweizer Rap-Szene. Crip, was meinst du dazu? Also ich verfolge ja das Ganze, durch das ich die ganzen Musikgeschichten mache. Und es gibt ja so eine Sendung in YouTube, die heisst 16 Bar TV oder irgend so etwas. Da kann sich jeder 16 Bar, das ist ja nur ein Teil vom Lied, kann ja jeder sich so präsentieren, kann seine Hood präsentieren. Und ich habe einfach alle durchgeschaut, das sind Hunderte wahrscheinlich, jeder will die gehen mit dem Kamerateam, gehen sie da hin, filmen sie die. Und dann jetzt zum Beispiel irgendein XY, der tut seine Kollegen vorstellen, seine Hood. Und ich habe einfach durchgeschaut, das gibt es von der ganzen Schweiz, so Bern, Solothurn, das ist Schweizer, Albaner, Jugos, Michis, alles Mögliche zusammen. Und dann habe ich einfach mal zwei von denen rausgefischt und mal so nur den Anfang geschnitten, ohne die Musik, um mal einfach mal zu zeigen. Für die, die es noch nicht gesehen haben. Darunter hat es auch super Rapper, das muss ich sagen natürlich, ja. Du hast ja selber auch gesehen. Ja, es hat super Rapper darunter, aber es hat darunter einfach Leute, die einfach Skandal sind, lustig vor allem. Wie man sagt, die machen einfach etwas. Genau, so wie wir. Und jetzt schauen sie einfach so rein. Yo, mein Name ist Khalif, ich rappe 16 Bars für Swiss TV direkt aus Rapperswil. Yeah! Rapperswil! Rapperswil! Okay, kann man sich schmutzen, kein Problem. Sie wissen, wo ich wohne. Sie wissen, wo ich wohne. Geld, Hurensohn, Mann. Ich hab das gesagt, Mann. Morgen ist dein Geld auf deinem Konto. Ich schweine in deinen Wald, Mann. Ich schnitte deine... Nein, Mann, ich schnitte deine Finger ab, Mann. Ich lasse dich von Gorillas in den Arsch ficken, Mann. Du hast keine Ahnung, mit wem du da redest, Mann. Hast du das Gefühl, wer du bist? Weißt du, wer ich bin? Ey, lass zu jetzt, Mann. Lass zu. Ey, jetzt sind schon da. Egal, Mann, ja, was geschäftlich schnell müssen klären. Du weißt, wie es läuft, oder? Mein 16er für Swiss TV, Flows Power, St. Gallen maskulin, Mann. Jetzt wird Tache in den Arsch gefickt, Mann. Maskulin, Tache in den Arsch gefickt. Maskulin, Tache in den Arsch gefickt, Mann. Der Geist, oder? Ey Mann, Alter, Mann, ich hab grad den Job zum Erledigen. Was läuft mit dir, Mann, ey? Ich bin St. Gallen, Mann, Alter. Ei, Huere ei, ei. krasse Viech. Ist doch lustig. Ist cool, braucht's cool, auch, braucht's auch. Ich brauch's auch vor allem zum Unterhalten im Internet. Finde ich gut, macht weiter. Finde ich gut. Habe ich erfunden. Ja, super. Stell dir vor, du wirst von so einem Typ einfach so am Fußgängerstreifen überfahren oder verprügelt. Das Was ist für fair. Prügeln von irgendjemandem, Mann. Stell dir vor, du hast so eine Latina-Freundin oder sonst irgendetwas und die verpasst dir so eine richtige eine. Ja, was wollt ihr mit mir machen? Ich meine, sorry. Du hast was, keine Ahnung, wieso? Mann. Was kannst Frauen darfst du nicht unterschätzen, Mann. Ah, was? Was wollt ihr mit mir machen? Ich zeig's euch und dir. Pass auf, was eine Frau kann machen kann. Schaut rein. Scheiße! Habe ich's dir nicht gesagt? Habe ich's dir... Ah, ich hab's gesagt. Scheiße, Mann! Die andere Riesenkasten! Hast du gesehen, wie sie Wie sie gezogen hat? runterreisst, Mann. Einfach so, hopp! Wie ein Lumpen. Wie ein scheiß Lumpen! Die andere, Mann! ey. Scheiße, das kann wirklich hart sein. Das ist irgendwie so Latino oder Afrikanerin Ja, oder so. schon. Das ist hure hart, wenn so eine dich mal in die Hand, die Mama dich in die Hand Sag kriegt. nur, aufpassen. Jede Voll kann so hart. sein. Jede kann austicken und einfach pa, pa, Voll hart. zack, am Boden reissen. Scheiße. Und dann die Füße verteilen. Ja, weißt du. Jetzt etwas anderes, und zwar, ich habe ein bisschen rumgeschaut, ja, jeder von uns eigentlich schaut das auch an im Fernsehen oder in der Werbung und so. Es hat doch so Schweizer Skandalwerbungen, wo man sich überlegt, warum wird so etwas überhaupt im Fernsehen ausgestrahlt? Und ja, jetzt, ich denke mal, ich schaue es einfach mal am besten an und ich habe einfach die Top 3 aufgestellt. Und das dritte ist das Normale, das zweite ist Mittler und das Nummer 1 ist einfach No-Go vom No-Go. Schauen wir, schauen wir. Check it's up. Hallo, Sporttrainer. Hast du keine Ausbildung auf Powerplate? Dann fehlt dir etwas in der Trainingslehre. Ein Tipp vom Weltmeister. Wer Powerplate heute nicht einsetzt, ist selber die schuld. Powerplate. Grüezi, ich bin Maria Walliser. Ich möchte Ihnen gerne etwas erzählen. Obwohl ich mich viel bewege, gibt es Tage, wo die Verdauung nicht so recht mitgemacht hat. Früher habe ich gedacht, das sei normal. Dann habe ich Activia entdeckt und gerade einen Test gemacht. Es heisst ja, iss jeden Tag Activia und du spürst, normal ist sich gut zu fühlen. Erster Eindruck? Fein. Activia tut der Verdauung gut. So fühlt man sich rundum wohl. Steht Ihnen Ihre Verdauung etwa im Weg? Dann machen doch auch Sie den Activia-Test. Hey, übrigens, du siehst super aus. Hast du abgenommen? Hast du abgenommen? Ja, und das ganz natürlich mit Plantaslim. Versuch's doch auch mal und geh schauen auf plantaslim.ch. Schau dir mal, was ist das Problem? Du machst Scheibe runter. Hey! Geh schaffen, Mann! Geh schaffen, du Hurensohn! Geh schaffen, Mann! Was machst du eigentlich Neujahr, Mann? Neujahr, ich weiss eben noch nicht. Was machst du so? Ich bin sicher mal in Winterthur und irgendwo anders, aber ich denke, am besten mal einfach mal den Flyer einblenden, dann seht ihr ihn so wie jetzt zum Beispiel. Beamer Benz a Bentley, Beamer Benz a Bentley, Beamer Benz a Bentley. My jeans are never empty, bitch. Beamer. Und wenn ihr nicht wisst, was machen im Neujahr, dann kommt daher. Das Problem ist einfach etwas. Gibt's das jetzt das Jahr noch oder ist es fertig? Das Jahr ist leider die letzte Folge von «Einfach etwas». Ein Jahr schon vorbei, hä? Naja. Fast. Fast. Ist noch geil. Also, wir wünschen euch einen guten Rutsch. Ich hoffe, nächstes Jahr schaut ihr uns immer noch an. Ja, bitte. Nicht, dass ihr plötzlich Wieso noch nicht, eure Meinung gewechselt habt. Denkt ja, nächstes Jahr schaut ihr Verfolgt einfach etwas! Ja, und wenn ihr nicht wisst, was machen, dann macht einfach etwas. Das ist das Allerwichtigste. Weil einfach etwas ist einfach etwas. Weil wir machen einfach etwas. Aber was macht ihr? Ihr macht einfach nichts vielleicht. Und darum macht einfach etwas, sonst habt ihr nichts gemacht, sonst verpasst ihr das Leben. Das war Special Edition jetzt mal gewesen, von unserer Seite her. Special Edition von einfach etwas. Für das Jahr jetzt. Und wir wünschen euch alles zusammen. Weihnachten und Ostern und Neujahr und alles. Ostern. Ah ja, das ist ja erst. Zurückspulen. Ah ja, okay. Wir wünschen euch. Nein, nochmal also. Wir wünschen euch schöne Ostern. Ah, schon wieder, nein. Also, dann. Was ist denn Weihnachten? Zuerst kommt Weihnachten. Okay, komm nicht raus, du weißt. Ostern ist noch nicht, jetzt ist Weihnachten. Nachher Neujahr. Okay. Ah, okay. Also, dann müssen wir einfach nochmal machen und nochmal so. Wir wünschen euch schöne Ostern. Okay. Nein, schöne Weihnachten! Ah, schöne Weihnachten. Okay, nochmal also. 3, 2, 1. Wir wünschen euch schöne Weihnachten und einen guten Rutsch ins neue Jahr! Ho, ho, ho!